Man nennt mich Bruce Willey. Actionfilme sind mein Leben. Ich schau sie 24 Stunden am Tag. Außer jetzt. Jetzt werde ich meiner geliebten Jenny mein Herz schenken. Jenny! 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 Da bist du ja! Ich hab den halben Erdball auf dir abgesucht! Warte! Ich bin gleich bei dir! Da bin ich! Jenny! Ich hab mir solche Sorgen um dich gemacht! Ach warum? Was soll dieser Auftritt? Jenny! Ich liebe dich! Ich will alles für dich tun! Soll ich den abknallen? Du musst es nicht reden! Nein! Das ist mein Vater! Okay, sorry! Ich bin echt blöd von mir! Kommt es dir abknallen! Nein! Ich will die Waffe! Gib mir die Waffe! Was willst du überhaupt? Jenny! Ich will dir einen Heiratsantrag machen! Ich muss dir doch zeigen, dass ich alles für dich tun würde! Ach toll! Dann würde ich doch erstmal meinen Vater fragen, anstatt hier so durchzuknallen! Nein! Dein Vater? Okay! Vergessen Sie es, Bruce! Scheiße! Scheiße! Ich hab's verkackt! Ich hab's verkackt! Okay! Ihr bleibt wo ihr seid! Vergesst was war! Ich geh nochmal raus und wir fahren von vorne! Schwiegervater! Halt dich scheiß aus! Leck mich am Arsch! Hast du ne geile Tochter? Darf ich sie heiraten? Nein! Nein? Okay! Und jetzt? Darf ich sie jetzt heiraten? Was sagst du dazu? Ja? Ja! Ich hab's gewusst! Ich hab's gewusst! Ich hab's gewusst! Jenny! Du bist meine Frau! Meine Frau! Wir werden ein Paar! Ich will dich heiraten! Ich werde dich immer lieben! Oh Jenny! Meine Jenny! Ich will dich物 hier sein! Ich werde dich entspricht!